Okay, legen wir los. Wir machen den Vortrag zusammen. Ich werde den ersten Teil machen, Stefan wird den zweiten Teil machen. 15 Jahre Landwirtschaftssimulator. Ich werde in meinem Teil wirklich ganz zurückgehen zu den Anfängen, wo Stefan und ich zusammen den ersten Landwirtschaftssimulator entwickelt haben und euch so ein bisschen ein paar Insights zeigen, wie wir das gemacht haben. Zuerst so ein bisschen eine Vorstellung von uns zwei. Wie schon gesagt wurde, bin der Christian Ammann, der CEO von Giant Software. Ich habe mit Stefan Giant Software 2008 mitgegründet. Davor war ich Softwareentwickler bei Nvidia und ein bisschen davor Softwareentwickler bei Sony PlayStation. So mein Background ist die Videospieleindustrie als Software-Engineer, als Programmierer. Davor habe ich Computer Science, also Informatik studiert. Stefan hat mit mir Giant Software gegründet, ist heute CTO von Giant Software und hat auch einen Master in Computer Science und hat davor kurze Zeit bei der Sensory Motor Systems Labs gearbeitet. So, genug von uns selber. Der Landwirtschaftssimulator. Wir beide, Stefan und ich, wir teilen die Leidenschaft zur Entwicklung, Programmierung von Videospielen. Das war eigentlich auch immer unser Traum, in der Schweiz Videospiele zu entwickeln. Und wir haben dort seit ungefähr 2004 zusammen eine eigene Game Engine begonnen zu entwickeln in unserer Freizeit. Auf der GDC 2005 in San Francisco haben wir dann beschlossen, dass wir das wirklich professioneller machen wollen und haben dann das so ein bisschen intensiviert. Das war so der Anfang von der Giants Engine. Also die Giants Engine, die dem Landwirtschaftssimulator zugrunde liegt, ist älter als der erste Landwirtschaftssimulator. 2007 hat ein Freund, der Martin Berwolf, vorgeschlagen, dass wir einen Landwirtschaftssimulator entwickeln sollen. Am Anfang waren wir ein bisschen skeptisch. Wir haben dann ein bisschen recherchiert, macht das Sinn? Und wir sind dann relativ schnell darauf gekommen, dass das ein Riesenpotenzial hat. Und was wir gemacht haben, ist ganz am Anfang war das Webforum, vielleicht kennt ihr das noch, das war am Anfang wirklich die einzige Kommunikationsschnittstelle mit der Community, mit den Fans. Und das Echo, das wir hatten, wir hatten nur die Screenshots da gepostet, war riesengroß. Und da wussten wir, wow, wir sind an etwas richtig Coolem dran. Und das hat uns auch sehr viel Motivation gegeben, das auch wirklich durchzuziehen. Genau. Ein Problem von 2007 war die Möglichkeit, Videospiele in den Markt zu bringen. Der einzige Weg, der wirklich für uns realistisch war der Retail. Das Bild auf der linken Seite zeigt das. Plattformen wie Steam haben 2007 existiert, aber Steam war geschlossen für Indie-Entwickler bevor 2012. Das heißt, wir hatten da keine Chance, unser Spiel überhaupt auf Steam zu bringen. Ein weiteres Faktum war kommerzielle Game Engines, die heute relativ günstig zu haben sind, wie Unity oder Unreal, waren damals viel zu teuer für unser Budget. Das heißt, es war auch für uns eigentlich unmöglich, darauf zurückzugreifen. So, was haben wir gemacht? Wir haben der klassische Weg in Videospielen als Entwickler ein Spiel zu veröffentlichen ist ein Publisher, also ein Verlag. Und das haben wir auch gemacht. Wir haben durch einen kleinen Prototyp haben wir mit einem kleinen deutschen Distributor
einen Vertrag bekommen, einen Entwicklungsvertrag, wo wir auch sogar eine kleine Mindestgarantie bekommen haben. Und die Garantie aus heutiger Sicht eher zum Schmunzeln hat uns erlaubt, die Autodesk Maya-Lizenzen, die wir vorher hatten, wir Studentenlizenzen, in kommerzielle Lizenzen umzuwandeln. Also der Zugriff zum Markt war durch den Distributor eigentlich auf das deutschsprachigen Raum limitiert. Der war aber innerhalb vom deutschsprachigen Raum sehr gut. Also der Zugriff zum Markt und auch zu euch war wirklich optimal. Und das hat auch dann den Erfolg vom Landwirtschaftssimulator ermöglicht. Das ist er, der erste. Dieses Produkt wurde zu 95% von mir und Stefan entwickelt. Stefan hat sich vor allem um Scripting und um das Rendering der Engine gekümmert. Ich habe im Art-Bereich viel gemacht, die Vehikel und auch die Map, und ich habe auch den Giants Editor so weit entwickelt, dass wir die Map damit painten konnten und bauen konnten. Die Giants Engine selber haben wir nicht so groß weiterentwickelt für das erste Spiel, weil wir mussten auch die Zeit wirklich investieren in den Landwirtschaftssimulator. Wir haben am Schatten ein bisschen was gemacht und wie gesagt am Giants Editor haben wir das Terrain Painting implementiert, das Terrain Sculpting, das war wichtig für den Landwirtschaftssimulator. Die richtig großen Änderungen haben wir erst viel, viel später gemacht, weil wir einfach auch keine Zeit hatten. Wir waren nur 2 Leute. Stefan und ich haben zu der Zeit in einer WG gewohnt und Stefan hat noch studiert, ich habe gearbeitet und wir haben innerhalb von 9 Monaten mit viel Zeit in der Nacht und am Wochenende den Landwirtschaftssimulator entwickelt. Und er kam dann auch im April, am 14. April 2008 auf den Markt. Es war direkt ein Erfolg, 250.000 Units, die nahezu alle vom deutschsprachigen Raum kommen, war schon sehr bahnbrechend, auch für eine Simulation. Was wir auch gesehen haben, zur gleichen Zeit gab es einen Boom bei den Simulationsspielen, dann wollten alle Simulationsspiele machen. Da gab es auch sehr viel weniger gute Produkte, die vielleicht heute nicht mehr auf dem Markt sind. Was wir auch gesehen haben, es gab aber auch gute Produkte, wie zum Beispiel der Euro Truck Simulator, der sicher vielen von euch ein Begriff ist. Und ich denke, zusammen mit dem Euro Truck Simulator haben wir das Simulator-Genre, was in den 90er Jahren sehr erfolgreich war, so ein bisschen wieder aufgelebt. Der Landwirtschaftssimulator ist ein Simulationsspiel. Wir haben versucht, halt so viel wie möglich reinzupacken. Die erste Version war aus heutiger Sicht sehr bescheiden. Aber ich denke, wir haben mit den Versionen, die wir später gemacht haben, die richtigen Sachen dazu getan. Was wir gemacht haben von Anfang an sind lizenzierte Maschinen. Das war uns sehr wichtig von Anfang an, dass das dabei ist. Nächstes. Die Thematik Realismus versus Unterhaltung. Und das war immer ein Thema bei der Entwicklung auch, wo wir halt Gameplay-Entscheidungen treffen mussten. Wo gehen wir hin? Machen wir das so realistisch wie möglich oder machen wir das so interessant oder so spannend wie möglich, auch, sage ich mal, für Spieler, die eher Casual spielen wollen. Und das war immer eine sehr, sehr große Herausforderung für uns. Stefan war meistens eher so realistisch, auf der realistischen Seite, und ich war eher auf der Entertainment-Seite und sage, es muss einfach bleiben, die Leute wollen Spaß haben mit dem Spiel, und es war eine riesen Herausforderung, dem gerecht zu werden. Also da haben wir viele Diskussionen geführt, wie implementieren wir neue Gameplay-Mechaniken im Spiel, damit sie halt bestmöglich gespielt werden können. Hier eine Slide, vielleicht zu den Inspirationen, die wir hatten. Ein Spiel, das damals wirklich sehr, sehr populär war Grand Theft Auto. Ich denke auch Battlefield war interessant.
auch stellvertretend für ein Genre. Was mir da gefallen hat oder uns, war das ganze Open World, was bei vielen Simulationen nicht so gegeben war. Gerade Simulationen im Bereich Fahrzeuge waren damals eher restriktiert, dass man eben nur von A nach B fahren konnte und so weiter. Und was ich immer mega cool fand oder super wichtig, war, dass man die Vehikel, die Fahrzeuge, dass man da aus- und einsteigen kann. Und man kann dann argumentieren, das hat ja auch gar nicht so viel Funktion, weil wir haben ja auch das Tabbing drin. Für mich ist es ein wichtiger Teil der Immersion im Spiel, dass ich diese Möglichkeit habe. Und das gibt mir einfach ein anderes Gefühl, in der Spielewelt zu sein. Genau. Wir kommen zu einem weiteren Punkt. Unterhaltung versus Realismus. Das ist, was wir gemacht haben, sind, um dem so ein bisschen entgegenzuwirken, sind Optionen. Das heißt, wir haben dann in den späteren Versionen Prozesse begonnen zu automatisieren. Also da kam der Helfer dazu. Wir haben teilweise Gameplay, das zu komplex war, simplifiziert. Wir haben versucht, mit so wenig Buttons auszukommen wie möglich, weil irgendwann hatten wir keine Buttons mehr, keine Tasten mehr auf der Tastatur, die wir verwenden konnten, weil wir schon alles gebraucht haben, mehr oder weniger. Und was wir auch von ganz am Anfang dabei hatten, war diese kontextsensitive Hilfe. Das heißt, oben rechts, oben links stand immer mehr oder weniger, was man machen kann. Und ich denke, das war auch etwas, das geholfen hat, das Spiel einfach ins Spiel reinzukommen, weil man einfach so viele Optionen hat. Gerade wenn man zum Beispiel zum ersten Mal mit dem Drescher fährt, gibt es einfach viele Dinge, die man machen kann. Und was auch wichtig ist, dass wir viele Spielmechaniken optional gemacht haben. Das heißt, man kann in die Tiefe gehen, man muss aber nicht. Dazu kommen wir später noch im Detail. So, das ist wichtig, weil das seid ihr, das ist das Feedback und ihr habt uns sehr, sehr viel Feedback gegeben, das sehr, sehr wichtig war. Und von der ersten Version Feedback war zum Beispiel das Head-Attachment. Das war zu simpel, das haben wir dann zum Beispiel verändert. Das sind Beispiele oder auch das Handling der Sämaschinen und so weiter. Wichtig war uns, das Feedback der Community wirklich zu integrieren. Das war uns von Anfang an sehr, sehr wichtig. Und auch die FarmCon ist ein Teil davon, von euch Feedback zu bekommen und zu wissen, was wollt ihr, weil wir bauen das Spiel für euch und nicht für uns. Genau. Der Rest der Präsentation haben wir eingeteilt in 3 Themen. Zum ersten der Karrieremodus, Modding und Multiplayer. Der Karrieremodus haben wir 2008 eingeführt. Modding-Fähigkeit ist von Anfang an dabei. Wir haben aber beim 2009er so den Meilenstein gelegt, um die Modularisierung des Moddings wirklich durchzuführen. Das war wirklich wichtig, dass diese ZIP-Mods möglich sind und die haben auch sehr, sehr viele Mods ermöglicht und die ganze Modding-Community extrem vergrößert. Multiplayer haben wir 2010 mit dem 11er eingeführt und jetzt kommen wir zur Karrieremodus. Sekunde. Der Karrieremodus, wie die meisten von euch wissen, geht es um Fortschritt und Herausforderungen. Es geht darum, wieso spiele ich dieses Spiel? Wieso reicht es nicht, ein Simulationsspiel zu haben wie ein Flugsimulator und Zugsimulator, wo ich von A nach B fliegen oder fahren kann? Das gibt eine ganz neue Dimension. Das heißt, der Spieler muss eine Farm aufbauen, er muss Geld verdienen, er muss größere und leistungsfähige Maschinen kaufen, Felder kaufen und so weiter. Das heißt, es war wirklich wichtig. Der Karrieremodus kam bei so plus minus bei dem 2009er Version dazu und war sehr erfolgreich als Teil des Spiels, um das einfach auch langfristig interessant zu machen. Bietet Progression und Zielsetzung und auch dadurch wirklich Langzeitspielspaß. Inspiration von dem Career Mode war, das ist interessant, das RPG
das war etwas, das wir eine Zeit lang immer gesagt haben, dieser RPG-Loop, eben diese Karriere, dass man sich hochleveln kann. Wir haben auch vielleicht Inspiration genommen bei Sporttiteln, die so Manager-Sporttitel, wo man auch so Dinge managen muss und kaufen und verkaufen und so weiter. So ein wirtschaftliches, eine wirtschaftliche Simulation dahinter liegt. Was wir auch gesehen haben, das war auch interessant, zu dem Zeitpunkt, wo wir das gemacht haben, hat kein anderer Simulationstitel das gemacht. Das war auch eigentlich noch interessant. Was daraus resultiert, ist ein viel, viel breiteres Spektrum der Landwirtschaft, die wir halt im Spiel abbilden können. Also das ist wichtig. Ein weiterer Punkt der Karriere ist, wir haben sehr viel Mikro-Gameplay, das wir automatisiert haben. Das heißt, Dinge wie Pflügen, Kultivieren, Säen, Ernten, selbst Verkaufen von der Ernte, es sind heute automatisierte Tasks, die man der KI überlassen kann. Das heißt, wir haben das Mikro-Gameplay automatisiert. Was bringt das? Und das sieht man in der nächsten Slide. Wir haben zwei Ebenen im Spiel. Wir haben das Mikro-Gameplay, das heißt, man fährt selber auf dem Feld. Das ist vielleicht für viele Spieler auf die Dauer ein bisschen langweilig. Und da kommt eben das Makro-Gameplay zum Tragen, wo man eher so ein Farm-Manager-Spiel dann hat. Und ein gutes Beispiel, auch ein sehr, sehr interessantes Indie-Spiel ist Factorio und das hat auch diese verschiedenen Ebenen von Mikro- und Makro-Gameplay. Ich denke, das ist auch ein wichtiger Punkt für uns, um das Spiel langfristig interessant zu machen. Weil einfach nur mit dem Schlepper auf dem Acker zu fahren oder mit dem Drescher wäre auf Dauer zu langweilig. Darum eben diese Automatisierungen, die wir eingeführt haben, die sehr, sehr gut angekommen sind. Wir kommen zum zweiten Teil vom Vortrag, der wird von Stefan gemacht. Ich verabschiede mich soweit und übergebe Stefan. Ja, guten Morgen zusammen, auch ein herzlich willkommen von meiner Seite. Ja, wir haben neben dem Gameplay habe ich eben die zwei Themen rausgesucht, die ich als sehr wichtig empfinde, die auch sehr viel Entwicklung durchgemacht haben, eben das Modding und der Multiplayer. Das Modding war eigentlich für uns schon von ganz Anfang ein sehr wichtiger Aspekt, weil wir sind eigentlich so um sehr große Titel eigentlich aufgewachsen, die einen sehr starken Modding-Support haben. Man kennt zum Beispiel das Spiel Counter-Strike oder Defense of the Agents, die beides als Mod entstanden sind. Mittlerweile sind das sehr große, wichtige Titel, die auch selbstständig entwickelt werden. Wir haben auch sehr viele andere Spiele gehabt, wie Battlefield oder Unreal Tournament, die sehr viel gemoddet wurden. Und ist natürlich klar, für uns war der Vorteil einfach, dass die Mods geben sehr viele Vorteile für das Spiel, weil die Spieler können sich das Spiel so gestalten, wie sie es gerne haben, weil für uns ist es unmöglich, einfach alle möglichen Teile abzudecken. Ein kurzes Video dazu, ein bisschen was für verschiedene Mods es gibt. Ich denke, für viele von euch sind so die Kategorie realistische Mods interessant, wo es sehr viele gibt mit neuen Marken oder auch sonst Fahrzeuge, die wir nicht umgesetzt haben. Wir haben auch sehr viele neue Maps von Nachbauten von realen Orten bis zu komplett neuen Erfindungen. Und dann haben wir auch quasi die Kategorie von Mods, die einfach komplett neues Gameplay einbauen. Hier zum Beispiel ein sehr komplexer Mod Courseplay, der sehr viel mehr Automatisierung zulässt. Wir haben hier die Roleplaying-Kategorie von Dingen wie Polizei oder Feuerwehr und so weiter und einfach gewisse Sachen nachspielen kann, die sonst im Spiel nicht möglich sind. Und
hier zum Beispiel auch die Möglichkeit mit dem Bagger das Terrain zu verändern. Und dann als letztes haben wir hier noch so die Fun-Kategorie, die teilweise komplett unrealistisch ist, aber auch sehr beliebt ist bei gewissen Spielern. Ja, so, wie hat das Ganze angefangen? 2008 hatten wir eben, ich und Chris, die Mehrheit vom Spiel umgesetzt und da war natürlich die Zeit nicht wirklich da, sehr viel Zeit ins Modding zu investieren. Was wir aber gemacht haben, ist, dass wir alle unsere Fileformate sehr moddingfreundlich gemacht haben. Wir haben entweder XML verwendet, die man halt selbst einfach verändern kann, oder sonst Industriestandardformate verwendet, wie zum Beispiel DTS für die Texturen. Und wir haben eigentlich alle unsere internen Tools veröffentlicht, wie die Exporter von Maya oder den Editor, den wir für die Maps verwendet haben. Und wir haben zusätzlich auch die ganzen Lua-Scripts gemacht, wo der ganze Gameplay-Code geschrieben wurde. Und viel von dem war zugänglich für die Modder, damit sie auch das Spiel verändern können im Bereich Gameplay. 2009 hatten wir ein bisschen mehr Zeit, auch spezifisch für Modding Funktionen einzubauen. Da haben wir als den wichtigsten Teil haben wir das modulare Modding-System gebaut. Da gab es eben dann die Möglichkeit, dass man nicht mehr die Mods eigentlich runterladen musste und die Game-Installation anpassen musste, wo es dann tonnenweise Konflikte gab, sondern es gab einfach ein modulares System, wo ein Mod eine ZIP-Datei war, die man in einen Ort packt und dann wurde das vom Game-Inst erkannt und automatisch integriert. Maps wurden dann auch automatisch in die Map-Auswahl hinzugefügt und Fahrzeuge konnte man im Ingame-Shop dann kaufen. Wir haben zusätzlich aber auch den Zugriff zu den Lua-Scripts etwas eingeschränkt, was zuerst vielleicht klingt, ja, wir haben was weggenommen, aber die Idee dahinter war, dass man eben, weil wir eine eingeschränktere Möglichkeit gaben, für die Modder eigentlich unser Gameplay-Code anzupassen, gab es viel weniger Konflikte zwischen den Mods, sodass man eben auch mehrere Script-Mods parallel installieren kann und diese auch mehrheitlich in Parallel dann funktionieren. 2011 kam dann eben das erste Mal Multiplayer ins Spiel. Da haben wir auch sehr viel Zeit investiert, dass die Mods auch im Multiplayer funktionieren. Was natürlich schwierig ist, dass man zum einen verhindern muss, dass jemand mit einem Mod nicht das Spiel von jemand anderem kaputt machen kann. Und wir haben das dann auch so gelöst, dass jeder Spieler muss die gleichen Mods installiert haben wie der Server, sodass man ihm auch sicher ist, dass ein Server nicht irgendwo einen Mod installieren kann, der dann für die Spieler eigentlich sonst Probleme verursachen könnten, die er nicht erwarten würde. Ein großes Problem quasi, was wir bis dahin gesehen haben, war eigentlich so die Verteilung der Mods. Weil wir selbst hatten bisher keine spezifische Funktionalität angeboten. Das war alles selbst von den Moddern eigentlich organisiert. Und das hat dazu geführt, dass es einfach sehr viele sehr spielerunfreundliche Download-Webseiten eigentlich gegeben hat, wo man sich zuerst mal durch hunderte Ads durchklicken musste, wo man meistens dann eben auf den falschen Button klickt, oder sogar komplette Fake-Download-Seiten, wo es gar nicht Mods gab, sondern nur Viren zum Runterladen. Auch ein wichtiges Problem damals war auch der Mod-Klau. Das heißt, Leute haben einfach Mods von anderen Moddern genommen und die nochmal hochgeladen, um ein paar Euro zu verdienen. Und das hat natürlich zu sehr viel Hass innerhalb der Community geführt. Und zum Letzten war es natürlich auch ein Problem für die Spieler selbst, die häufig keine Ahnung
anbieten, wie gut ist denn dieser Mod jetzt wirklich? Macht er mir das Spiel komplett kaputt oder funktioniert er super? Und unsere Lösung dazu kam dann 2012 mit dem offiziellen ModHub. Da war dann eben die Idee, dass wir von Giant selbst eine einzige gute Quelle für Mods anbieten, wo wir auch die Möglichkeit hatten, eben die Mods zu testen und die Leute die Möglichkeit hatten, die Mods zu raten, sodass man auch sah, wie gut sind die Mods und vor allem eben auch ein sehr einfacher Download, wo man sich nicht durch Werbung durchklicken muss. Wir hatten allerdings das Problem, dass die Modder zuerst ein bisschen zurückhaltend waren. Zum einen, weil wir einfach ein bisschen mehr Einschränkungen eingeführt haben. Wir haben zum Beispiel, können wir halt das nicht zulassen, dass Mods mit fremden Lizenzen von Herstellern kommen, die wir nicht lizenziert haben. Oder auch die Qualität, die wir so einen gewissen Standard halt anbieten wollten. Und der zweite Grund ist der Geldteil, der bei einigen Moddern haben da ein paar 100 € halt über diese Download-Webseiten verdient und bei uns gab es halt dann kein Geld mehr. Ja, da haben wir mit der 17er Version dann einige Änderungen vorgenommen, um dieses Problem zu beheben. Zum einen haben wir dann den Ingame-ModHub eingebaut, sodass man direkt im Spiel die Mods vom ModHub installieren konnte und nicht mehr über eine eigene Webseite gehen musste. Und wir haben das ModHub Rewards Programm eingeführt. Das heißt, wir zahlen den Moddern eine gewisse Summe pro Download ihrer Mods, um eben quasi den Geldteil zu kompensieren. Und wir haben für die Konsolenversion haben wir ebenfalls Modding Support eingeführt, sodass es natürlich dann nochmals ein viel größeres Publikum gab, auch für die Modder. Weil durch die Einschränkungen der Konsolenhersteller können wir nicht die Funktion anbieten, dass man einfach irgendwelche Mods installieren kann, sondern die einzige Möglichkeit für Konsolen ist, über den offiziellen ModHub zu gehen. Für uns ist aber weiterhin sehr wichtig, dass auch auf dem PC weiterhin die Möglichkeit besteht, einfach Mods von beliebigen Quellen zu installieren, weil es wird auch weiterhin sehr viele Mods geben, die wir niemals im ModHub anbieten können, weil wegen Lizenzen, Qualität etc. Wir haben hier ein paar Zahlen zusammengesucht. Wir hatten beim 15er, wo wir den ModHub quasi eingeführt hatten, hatten wir ca. 300 Mods mit etwa 1 Million Downloads total, was noch relativ bescheiden war. Beim 17er hatten wir dann schon 2000 Mods erreicht und über 500 Millionen Downloads. Und beim 19er waren es dann schon über 6000 Mods mit über 1 Milliarde Downloads. Und beim 22er geht der Trend weiter. Wir sind jetzt da schon deutlich, auch schon wieder über den 19er Zahlen. Also das läuft mittlerweile sehr erfolgreich. Ein paar andere Dinge, die quasi außerhalb vom Spiel passieren, ist natürlich wichtig, dass man möglichst viel Dokumentation, Tutorials anbieten, dass die Leute auch wissen, wie man Mods erstellt. Wir haben auch zum Beispiel Modding-Bücher rausgegeben. Wir haben auch meistens in den Collectors Editions haben wir Modding-Tutorials mit dabei. Und auch sehr wichtig für uns ist, dass wir versuchen, so wenig Veränderungen wie möglich zwischen Versionen umzusetzen bezüglich Modding, sodass man halt das Wissen weiterhin mitnehmen kann und nicht bei jeder Version von Null anfangen muss. Und auch, dass die alten Mods vom Spiel so gut wie möglich auch in der neuen Version funktionieren, sodass man als Spieler quasi nicht einfach den ganzen Umfang vom Spiel verliert, wenn man auf die neue Version umsteigt. Dazu haben wir auch viel Zeit investiert, dass eben zum einen die alten Mods so gut wie möglich einfach 1:1 weiterlaufen oder wir bieten eben so Converter-Tools an, die
die Mods automatisch konvertieren, da wo es halt eben Änderungen gegeben hat, wie wenn es bei den XML-Dateien von Karten oder Fahrzeugen Änderungen gibt oder auch vor allem die binären Formate, wie das i3D Shapes-File zum Beispiel, was man von Hand ja nicht anpassen kann, dass man das automatisch konvertieren kann. Und dazu ist auch ein sehr wichtiger Vorteil, dass wir unsere eigene Engine haben, weil wir können genau dann kontrollieren, wann es Änderungen und welche Änderungen es gibt, damit das eben auch möglichst gut funktioniert mit dem Mod-Support. Was wir auch gesehen haben, ist sehr wichtig, dass man nicht irgendwelche Third-Party-Lösungen verwendet, die man einkauft für Modding, insbesondere auch mit dem Konsolen-Support. Und für den ModHub war es sehr wichtig, dass wir eben auch einen sehr optimierten Testing-Prozess eigentlich umgesetzt haben, weil diese 6000 Mods oder mittlerweile 9000 für FS22 haben wir quasi innerhalb von 1,5 Jahren jetzt quasi testen müssen. Und das funktioniert nur dann effizient, wenn man das möglichst automatisiert. Wir haben auch mehrere Mod-Contests durchgeführt, wo wir quasi die besten Mods mit coolen Preisen belohnt haben. Das hat ebenfalls auch dazu geführt, dass die Leute motiviert waren, auch ins Modding beim LS einzusteigen. Und ja, dann kommen wir zum nächsten Thema, dem Multiplayer. Wir hatten im LS 08 hatten wir noch kein Multiplayer, es war Singleplayer nur, und genauso beim 2009er. Aber wir hatten schon damals sehr viel Feedback von der Community, dass das eigentlich ein wichtiges Thema werde. Und auch für uns selbst haben wir natürlich gesehen, dass auch in realen Landwirtschaft sehr viele Prozesse eigentlich nicht alleine durchgeführt werden, wie zum Beispiel Häckseln ist mehr oder weniger nicht möglich, alleine durchzuführen. Und deswegen war das ein wichtiges Thema für uns. Und im 2011 haben wir das zum ersten Mal umgesetzt mit einer kooperativen Möglichkeit, nur wo man quasi einen Hof mit mehreren Spielern bewirtschaften kann. Wir haben auch das Modell gewählt, dass die Leute das Spiel selbst hosten quasi. Das heißt, einer der Spieler ist der Host, wo das Spiel draufläuft und die anderen verbinden nur da drauf und sehen quasi, was der Host hat und können natürlich interagieren damit. Das hat vor allem ein Problem gehabt, und zwar hatten wir die Netzwerkverbindung der Leute war relativ schlecht und gerade der Host muss relativ viele Daten zu den anderen Spielern schicken. Und dann haben wir quasi als Lösung dazu den Dedicated Server entwickelt für den 2013er. Das heißt, man kann der Host muss nicht mehr der Spieler selbst sein, man kann irgendwo einen spezifischen Computer haben, der dann eben der Host spielt. Das ist vielfach auch in einem Datencenter, wo man eben sehr gute Netzwerkverbindungen hat, um das Problem eben zu lösen. Man hat zusätzlich auch einige Gameplay-Vorteile. Man hat zum Beispiel die Möglichkeit, die Welt kontinuierlich zu simulieren, auch wenn keiner der Spieler auf dem Server verbunden ist. Was sonst bei Server, wenn man das selbst hostet, ein bisschen schwierig ist, weil man will ja einen Computer nicht die ganze Zeit laufen lassen bei sich im Büro und Strom und hier zu verbrauchen und Hitze zu generieren. Und zusätzlich gibt es auch die Möglichkeit, dass man eben mehrere Administratoren hinzufügen kann beim Dedicated Server, so dass man eben auch ein bisschen besser das ganze Management machen kann, wenn der Host mal nicht da ist, dass dann trotzdem jemand da ist, der Rechte verteilen kann und so weiter. Beim 19er haben wir Multiplayer weiter erweitert. Wir haben dann die Möglichkeit gegeben, dass man mehrere individuelle Farmen haben kann, mit auch
bis zu 8 verschiedene Stück und die Spieler können jeweils bei einer dieser 8 Farmen mit dabei sein, die dann jeweils unterschiedliche Fahrzeuge und Landbereiche besitzen können. Und so gibt es auch ein bisschen mehr ein kompetitives Spiel, weil dann eben die verschiedenen Farmen ein bisschen gegeneinander spielen können. Jemand will meistens hat dann das beste Landstück zuerst kaufen. Oder auch beim Verkaufen des Getreides und so weiter gibt es ja die variablen Preise. Das heißt, wenn man zuerst verkaufen kann, dann bekommt man die besseren Preise, wie derjenige, der ein bisschen später dran ist. Das heißt, man muss möglichst schnell sein oder man schaut, was pflanzt der andere an und ich pflanze dann besser nicht das Gleiche an, damit ich ihm das Problem dann nicht habe. Beim 22er haben wir uns zum ersten Mal Crossplay eingeführt. Das heißt, die Konsolenversionen können gleichzeitig auch zusammen mit den PC-Versionen im Multiplayer spielen. Das gab nochmals eine riesige Erweiterung eigentlich der Community, weil vorher waren die Multiplayer sehr separiert. Und wir haben natürlich auch einige Änderungen beim Mod-Support machen müssen, weil jetzt müssen wir sicherstellen, dass natürlich die PC-Version auch die gleichen Mods haben wie die Konsolenversionen. Das ist natürlich gerade dann speziell, wenn man Mods hat, die nicht auf der Konsole lauffähig sind wegen den technischen Restriktionen. Das heißt, wir müssen da immer sicherstellen, dass die PC-Version auch so angepasst wird, dass die identisch ist mit der Konsolenversion. Technisch gesehen war es für uns auch natürlich wichtig, dass wir keine plattformspezifischen APIs verwendet haben. Das heißt, zum Beispiel das Netzwerkprotokoll musste identisch sein. Und wir haben auch zum Beispiel Voice Chat im Multiplayer hatten wir zuvor nur auf den Konsolenversionen. Und jetzt hatten wir das Problem, dass die Multiplayer-Leute nicht kommunizieren konnten mit den Konsolenversionen, weil auf der Konsole geht es zwar theoretisch, dass man Text eingeben kann, aber das macht normalerweise niemand. Entsprechend war es halt sehr wichtig, dass wir dann auch den Voice Chat bei der PC-Version umsetzen konnten. Was auch technische Restriktion ist, wir dürfen nicht die PCs dürfen nicht direkt auf die Konsolen verbinden. Und da haben wir dann so eine technische Lösung gemacht, dass wir sogenannte Relay-Servers in den Datenzentren installiert haben. Das heißt, alle Spieler verbinden dann auf diese Relay-Servers, die dann das Ganze verteilen, sodass eben nicht eine direkte Verbindung notwendig ist. Zum Multiplayer gehört auch die Einführung des E-Sports. Da hatten wir 2017 einige Experimente gestartet. Das erste Mal an der Agritechnica hatten wir so quasi das ausprobiert. Und wir haben da halt so einen großen Vorteil gesehen, weil E-Sports sonst sind primär Shooter und so, die nicht unbedingt familienfreundlich sind. Und mit unserem Spiel haben wir natürlich auch die Möglichkeiten, E-Sports in diesen familienfreundlichen Bereich zu bringen. Und 2019 hatten wir dann das erste Mal quasi unseren dedizierten E-Sports-Modus, die Farming Simulator League, die wir dann durchgeführt haben. Und mittlerweile eben sind wir heute mit der 5. Season gestartet und sind damit sehr, sehr happy, wie sich das entwickelt hat. Ja, dann kommen wir schon zum Schluss. Ja, das Spiel hat sich sehr stark verändert über die Jahre, aber ich würde sagen, so die grundsätzliche Strategie hat sich nicht groß geändert. Es bleibt einfach weiterhin so ein Balanceakt zwischen Realismus und Spielspaß. Einige wünschen sich immer viel mehr Realismus. Und wir sehen schon eher halt auch dann die jüngeren Spieler oder auch die Leute, die nicht spezifisch sich in der Landwirtschaft auskennen, wo das halt eben wichtig ist, die große Masse zu erreichen. Und da
da ist es halt eben wichtig, dass wir so die richtige Balance finden, um eben alle Leute zu erreichen. Und da ist auch sehr wichtig halt das Community-Feedback, was von Anfang an für uns sehr wichtig war und was für uns weiterhin sehr wichtig ist, dass wir eben auch hören, was die Community sich wünscht und in welche Richtung sich das Spiel weiterentwickeln soll. Und ja, dazu komme ich eben auch ein bisschen, in welche Richtung sehen wir das Spiel weiterentwickelt. Klar, eben neue Maschinen, mehr Funktionen und so weiter, auf jeden Fall. Spezifisch sehe ich da aber auch, dass die Welt interaktiver werden sollte, mit einfach mehr Leben in der Welt, dass sich das realistische in Immerser anfühlt. Auch zum Beispiel mehr Story-Elemente. Auch der E-Sports ist etwas, was wir sehen, macht Sinn weiterzuentwickeln. Wir haben auch vor ein paar Wochen die FSL und das Bale-Stacking in den 22er gebracht, dass das direkt im Basisspiel integriert ist. Früher war das ein separater Mod, den man runterladen musste. Was auch ein wichtiger Teil ist, wo wir weiterhin uns verbessern wollen, ist, dass man einfach ins Spiel kommen kann und auch, dass man so ein bisschen weiter besser geleitet wird, dass man nicht einfach so alleine dasteht, sondern dass man halt ein bisschen mehr Hilfe und Motivation auch vom Spiel selbst gegeben wird. Ja, das war's von meiner Seite. Wir sind gerne da für ein paar Fragen, Feedback und sonst wünsche ich euch sehr viel Spaß und Erfahrung weiterhin. Haben wir